Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Dieses Video heute kann wieder etwas anecken bei manchen Leuten, aber das soll es auch. Ja? Dynamische Hundehaltung, was ist das? Nun, da gibt es keine Standardaussage, kein Standardrezept. Es kommt immer darauf an, wie man das sieht. Für mich spricht man von dynamischer Hundehaltung, wenn sich in der Beziehung und den Unternehmungen zwischen Hund und Mensch anständig etwas tut. Ganz besonders dann, wenn sich diese Beziehung und diese Unternehmungen auf erfolgreiche und problemlose Art vom Mainstream entfernen, um dem Hund etwas Gutes zu tun. Nun, ist dieser von mir angesprochene Mainstream etwas Schlechtes? Nein, nicht unbedingt. Nur ist er häufig oder er erscheint mir häufig etwas merkwürdig und unangebracht. Ja. Ist diese von mir angesprochene dynamische Hundehaltung für jeden anzustreben? Selbstverständlich nicht, weil sie nicht für jeden Hundehalter umsetzbar ist. Zumindest nicht auf gleiche Art und Weise wie für andere. Was genau ich damit meine, das haben Sie bis zum Ende dieses Videos ganz klar erkannt. Das verspreche ich Ihnen. Ja. Sehen wir uns das mal etwas genauer an. Ich würde mich als absolut dynamischen Hundehalter bezeichnen. Ich verlasse diesen Mainstream der Hundehaltung mit Vito sehr häufig. Ich sage Ihnen was, würde mich ein zum Thema Hundeerziehung, Hundeführung im Alltag Vortragender irgendeiner Universität versteckt und von mir nicht bemerkt beim Spazieren mit Vito eine Woche lang beobachten. Ich bekäme in Österreich die Note 5, in Deutschland die Note 6 und die Note 1 in der Schweiz überreicht. Also die würden mich notentechnisch vernichten, abstrafen diesbezüglich. Ja. Wieso ist das so? Nun, nicht unbedingt, weil ich nicht weiß, wie man mit Hunden umzugehen hat. Ich möchte Ihnen was sagen. Ja. Mein Hund ist seit Welpenalter an psychisch hartnäckigst traumatisiert, das habe ich schon öfter erzählt. 0815 Herangehensweise bezüglich Erziehung ist bei ihm völlig zwecklos. Vertrauen Sie mir, liebe Zuseher. Meine Hauptaufgabe liegt darin, ihn ständig, egal ob in seinem Zuhause oder draußen, Vertrauen, Mut und Freude am Leben zu servieren. Ja, und das geschieht häufig in Form von Dingen, welche Personen mit psychisch einfacheren Hunden überhaupt nicht verstehen, weil sie nicht wissen, was sich zwischen mir und meinem Hund abspielt, wie seine Vergangenheit ausgesehen hat und so weiter. Ich erzähle Ihnen kurz etwas von ihm. Er ist äußerst vorsichtig und misstrauisch, schon fast scheu allem Fremden gegenüber, zeigt unbekannten Menschen gegenüber eine derartige Vorsichtigkeit, die so weit geht, dass er von einem Rüden überfallen und in einem Kampf verwickelt, diesen Kontrahenten völlig ausblendet, wenn er merkt, dass sich der Besitzer dieses Hundes laufend nähert. Während der attackierende Rüde Vito weiter bekämpft, sind Vitos Sinne in diesem Moment nur auf den rasch näher kommenden Besitzer des anderen Rüden ausgerichtet und er will sofort auf Sicherheitsabstand gehen. So weit geht das bei ihm. Ja. Wenn ich mich an meine anderen Hunde zurückerinnere, wenn die mal in einen Kampf verwickelt waren, dann nahmen die rund um sich überhaupt nichts anderes wahr als den Kampf selbst. Ja. Das ist bei meinem Hund nicht so. Derartig ausgeprägt ist seine Scheuheit vor fremden Menschen, sein Misstrauen fremden Menschen gegenüber. Ja. Außerdem habe ich ihm dieses sich einem Kampf zu stellen, das habe ich ihm beigebracht. Ja. Wieso ich Unmensch, werden sich viele von Ihnen denken, das getan habe. Nun, das möchte ich Ihnen gerne erklären. Mein Hund, der fürchtete sich vor allem, war ein Prügelknabe für jeden Rüden, der seine Unsicherheit spürte. Alles außerhalb seines Wohnbereichs war für ihn gefährlich und erzeugte große Angst in ihm. Ja. Und ständige Angst zu haben, das macht seelisch und körperlich absolut kaputt. Das wissen wir. Ja.
Da gibt es einen Rüden bei uns. Ständig ist er hunderte Meter von seinem Besitzer entfernt und streift unbeaufsichtigt und Rehe jagend durch die Wälder. Geht mich normalerweise nichts an. Im Fall von Vito und mir allerdings, also wir kamen schon in Situationen mit diesen Hunden, wo es mich sehr wohl etwas angegangen ist. Ja. Denn ganze 4 Mal wurde Vito von diesem Rüden, der plötzlich im Wald vor uns stand, attackiert, gebissen, drangsaliert, als er noch etwas jünger war. Ja. Doch irgendwann hatte ich es völlig satt, zu sehen, dass mein Hund, der generell von Angstproblemen gebeutelt wurde, nun auch noch von diesem Hund bestraft wurde. Ja. Werden viele von Ihnen verstehen. Eines Tages war es wieder mal soweit. Wir waren im Wald unterwegs und ich hörte ganz in der Nähe im Dickicht das aufgeregte Bellen eines Hundes auf der Jagd. Ja, im Nu versperrte uns dieser Rüde wieder mal den Weg. Doch ich dachte mir, heute nicht, ja, heute nicht. Ich wartete gar nicht darauf, dass Vito sich geistig dazu entschließt, die drohenden Prügel dieses Rüden, die er schon gewohnt war, hinzunehmen. Ja. In diesem Moment gab ich ihm ein anspornendes Kommando, Vito war da bei mir an der Leine, und rannte mit ihm zusammen mit voller Geschwindigkeit auf diesen verdutzten Rüden zu und auch voll in diesen Hund hinein. Ja, und das erste Mal in seinem Leben teilte Vito aus und steckte nicht nur ein, und das nicht zu knapp. Der fremde Rüde, völlig überrumpelt und verwirrt über die neue Situation mit meinem Hund, der zog sich zurück. Und ich lobte Vito überschwänglich. Jetzt würde ich hören, 5 Sätzen vom österreichischen Hundelehrer, ja, das ist mir klar. Doch dieser Lehrer, der hätte mir in diesem Moment den Buckel runterrutschen können. Meiner Meinung nach habe ich für meinen Hund und für mich in diesem Moment, in meiner Situation, alles richtig gemacht. Ja. Das Problem war aber, dass dieses ganze Szenario von einer Dame mit einem Golden Retriever beobachtet wurde. Ja. Und die kannte natürlich weder die Geschichte meines Hundes noch die Vorgeschichte mit diesem Rüden, ganz klar. Ich wurde von ihr darauf aufmerksam gemacht, dass das jeglicher Vernunft entbehrt, seinen Hund zu loben, wenn er kämpft. Und nachdem ich versucht habe, ihr zu erklären, worum es in dieser Geschichte allgemein gegangen ist, gab ich dieses Vorhaben aber recht schnell wieder auf, da sie mich mit Tipps zum Thema Hundeerziehung zubetoniert hat. Ja. Sie wissen schon, was ich meine. Ja. Diesen Rüden, von dem ich gerade gesprochen habe, den trafen wir ein weiteres Mal, etwa 3 Wochen später, ganz in der Nähe der letzten Begegnung. Ja. Natürlich wieder weit und breit kein Besitzer zu sehen, doch dieses Mal nahm ich Vito von der Leine. Ich hängte ihn ab. Ja. Und wieder näherte sich dieser Hund im schnellen Trab mit gesenktem Kopf, erhobener Rute, starrem Blick und gesträubtem Nackenfell. Alles glasklar. Ja. Und wieder kam das Kommando von mir und ich deutete den Sprint in Richtung dieses Rüden dieses Mal nur an. Den Rest erledigte Vito. Also der legte die Reststrecke überzeugt alleine zurück und das ziemlich überzeugt und schnell. Und dieses Mal krachte es anständig, das kann ich Ihnen sagen. Völlig chancenlos ging der fremde Rüde in die Defensive und haute dann schließlich etwa 30 Meter von Vito verfolgt und in den Arsch gebissen ab. Ja. Und wieder lobte ich ihn überschwänglich und auch hier hätte mir der Kynologieprofessor gern den Buckel runterrutschen können. Auch da war ich davon überzeugt und bin es auch heute noch, dass ich für mich und für meinen Hund in diesem Moment das Richtige getan habe. Ja. Denn von dem Tag an trat mein Hund mit völlig anderer Körperhaltung auf. Ich merkte ganz klar, dass ihn zumindest einer seiner Angstdämonen verlassen hatte. Und heute ist der fremden Rüden gegenüber dominant, aber nicht immer feindselig. Sympathiesache. Aufpassen muss ich sehr wohl, ja. Und ja, ich entferne mich auch vom Mainstream bezüglich Leinenpöbelei. Das tue ich, ne? Gebe ich zu, denn wird mein Hund angepöbelt, dann gestatte ich es ihm zurückzupöbeln. Beginnt er allerdings damit zu pöbeln, ne? Dann mache ich ihm ganz schnell klar, dass ich das nicht dulde und nicht möchte. Und gut ist's. Also Vito ist ein Wohnungshund. Wenn er möchte, darf er vor mir bei der Tür raus. Ganz entgegengesetzt zum Mainstream, ja,
Das ist ja ein Schwerverbrechen für viele Leute. Ja. Warum sollte er das nicht dürfen bei mir? Ja? Wir haben beide kein Rangordnungsproblem miteinander. Da ist alles glasklar zwischen uns. Er hat auch keinen Garten zum Austoben zur Verfügung. Deshalb begrüße ich es, wenn er ziehend seine Hinterhand, seine Schultern, seine Brust und den restlichen Torso vor mir laufend und ziehend trainiert. Ebenfalls so ein Kapitalverbrechen für viele Leute. Ja. Also ein Universitätsvortragender zum Thema Kynologie würde meinen, hier geht der Hund mit seinem Besitzer und nicht umgekehrt. Ja. Doch ein Kommando von mir und Vito hält sofort ein und geht, wenn ich es möchte, brav neben mir. Ja. Dafür habe ich schon gesorgt. Ich gestatte es ihm auch, passiv zu jagen. Wie kann ich nur? Das tut man nicht. Nun, das möchte ich Ihnen gerne erklären, warum das so ist. Schauen Sie, Vitos Jagdtrieb ist enorm ausgeprägt. Er hat nicht nur den unbändigen Willen, Hasen und Rehe zu jagen, er hat auch die körperliche Fähigkeit dazu, dieses Wild bei kleinstem Fehler einzuholen und zu reißen, und das würde er auch. Ja. Ich arbeitete mit ihm monatelang daran, diesen Trieb zu unterdrücken, ja, und versuchte das mit dem ganzen Arsenal an Wissen, das mir zur Verfügung stand, aber no chance. Keine Chance. Ich habe unzählige und für Wild lebensbedrohliche Fehlschläge bei diesem Vorhaben erlebt. Ja, und da dachte ich mir, aus. Ende Gelände. In Zukunft muss ich mich damit abfinden, ihn im Wald und neben den Feldern permanent an der Leine zu führen. Das wird er übrigens im Ortsgebiet von Anfang an. Es gibt eine kleine Stelle nicht weit von uns entfernt, wo er morgens bei der ersten Runde auch ohne Brustgeschirr immer 15 Minuten völlig im Freilauf herumtoben kann und das auch genießt. Ja. Ja, ich konstruierte ihm eine 3,5 Meter Leine mit Material aus dem Klettersport. Eine Leine, welche schnell auf die Hälfte der Länge gekürzt werden kann, wenn ich mich zum Beispiel mit ihm neben einer stark befahrenen Straße bewege. Und beschloss außerdem noch, ihn hauptsächlich mit Brustgeschirr zu führen. Ja. Es ist auch so, dass wenn er eine für ihn interessante Fährte im Wald aufnimmt, ich ihn darin bestärke. Ja? Sagen Sie mir, weshalb und aus welchen Gründen ich das nicht tun sollte. Weshalb sollte ich ihm diesen Spaß nicht gönnen? Er wird nie mehr frei im Wald oder neben dem Feld laufen können. Ja? Ich habe ihn unter Verwahrung zu 100%. Es ist ihm nicht möglich, einem Wildtier zu schaden. Ja? Sie können Fernsehen, Sie können im Internet surfen oder sonstige Hobbys ausüben. Mein Hund darf sich diesem Abenteuer, das sein Leben versüßt, hingeben. Punkt, aus, Ende. Auch wenn sich jemand darüber empört. Ja, damit kann ich gut leben. Ne? Für meinen Hund ist es gut. Ja, und deswegen tue ich das und niemandem geschieht etwas. Von unserem Wohnzimmer aus, das sieht man auf eine sehr große Wiesenfläche. Eine Fläche, welche für Vito mehr oder weniger zu seinem Revier zählt. Ich möchte nicht sagen, dass er das energisch beansprucht, aber es gehört zu seinem Revier. Ja? Sie verstehen schon, was ich meine. Auf dieser Wiese finden sich häufig Sportler oder auch spielende Kinder wieder. Wenn das Wohnzimmerfenster geöffnet ist, dann kommt es schon mal vor, dass er den Personen auf der Wiese, auf seiner Fenstertreppe stehend und beim Fenster aussehend, akustisch seinen Anspruch auf dieses Revier mitteilt. Ja, natürlich sorge ich dafür, dass sich die Dauer dieser Drohung in Grenzen hält, aus Rücksicht zu meinen Nachbarn, ne? Klar. Aber ich verbiete es ihm nicht. Ne? Warum sollte ich? Schauen Sie, wenn Sie beim Fenster runtersehen und erkennen, dass sich eine fremde Person auf die Motorhaube Ihres Autos setzt, dann werden Sie auch protestieren, oder? Ja. Ich könnte Ihnen noch unzählige Beispiele dafür geben, für welche ich mir die schlechteste Note an der Hundeuniversität einfangen würde. Ja. Doch glauben Sie mir, die besten Hundeführer, die ich kenne, und ich kenne einige gute Hundeführer, die sind bezüglich Hundehaltung und Führung weit lockerer gepolt als die Leute, welche der Meinung sind, sie wären das Maß aller Dinge bezüglich Hundeerziehung, Hundehaltung. Ja.
Diese von mir so bezeichnete dynamische Hundehaltung, die ist wahnsinnig umfangreich und völlig unterschiedlich. Ja. Zeichnet sich aber dadurch aus, dass ihr Schwerpunkt darauf liegt, dem Hund Dinge zu ermöglichen, die gut für ihn sind. Ja. Auch wenn sie nicht dem Mainstream der Hundehaltung oder der Hundeführung entsprechen, weil sie diesem Mainstream aufgrund des Charakters ihres Hundes nicht folgen können oder folgen sollten. Sie werden noch besser verstehen, was ich damit meine. Ja? Diese dynamische Hundehaltung ist ein starker Anziehungspunkt für Kritik, weil das Team Mensch und Hund immer einzigartig sind und deren Vergangenheit, deren Möglichkeiten oder deren Vorhaben oft für ein anderes Hund-Mensch-Team nicht zu verstehen sind. Ja? Das Wichtigste allerdings ist, dass diese unkonventionelle Hundehaltung, wenn sie praktiziert wird, problemlos und ungefährlich ist für ihre Mitmenschen. Darauf gilt es natürlich, sich bei der Umsetzung zu fokussieren. Nochmal zurück zum Kritisieren dieser dynamischen Hundehaltung. Schauen Sie, heutzutage wird man schnell für verschiedene Dinge kritisiert. Ja. Wenn Sie heute ein bekennender heterosexueller Mann sind, ja, der vielleicht noch etwas darstellt und mit einem deutschen Schäferhund am Gebrauchshundesport teilnehmen, dann sind Sie schnell mal der Böse. Während die non-binäre Person im Besitz eines typischen Begleithundes, welcher von dieser non-binären, also geschlechtslosen Person oder, ja, Sie wissen, was ich meine, vegan ernährt wird und auf gleichberechtigte Art und Weise erzogen wird, ein Held ist heutzutage. Das ist nun mal, ja, wie soll ich sagen, der Zahn der Zeit, der da an uns nagt. Ja, und ja, zeigt sich in vielen Themen heutzutage wieder. Ja. Wissen Sie, was ich niemals verstehen werde? Ja? Als Beispiel dazu blende ich Ihnen jetzt 6-mal kleines Dynamit ein. Deutscher Jagdterrier, Pettertel Terrier, Jack Russell Terrier, Fox Terrier, Welsh Terrier, Lakeland Terrier, 6 Banditen. Jetzt erwerben Sie einen dieser Hunde und dann bleiben Sie auf Videolehrbeispielen kleben, in denen Ihnen gezeigt wird, wie der Hund permanent ruhig an der Leine geht, wie man dem Hund das Melden abgewöhnt, wie man den Jagdtrieb des Hundes verringert, wie man die Dominanz gegenüber gleichgeschlechtlichen Artgenossen abstellt und. Also alles Dinge, gegen welche diese 6 Banditen eigentlich rassetypisch ständig ankämpfen. Ja? Also sie stehen ständig bei allem mit diesem Hund auf der Bremse. Ja? Weshalb nehmen sie sich dann solch einen Hund und quälen ihn Zeit seines Lebens damit, ein anderer Hund zu werden, als er ist, nämlich ein Terrier. Ja? Den Anker zu werfen, das ist meistens leicht, nicht immer. Ja. Ich schaffte es bezüglich Jagdtrieb bei Vito ja auch nicht. Ja. Deswegen trete ich das Ganze auch um. Dynamische Hundehaltung. Ja. Habe etwas, wie soll ich sagen, experimentiert, versuchte das Beste aus der Sache rauszuholen. Doch wenn Sie ständig und bei allem auf der Bremse stehen bei Ihrem Hund, ja, und ganz besonders bei Hunden wie diese 6 Banditen da oder welche hier zu sehen sind, dann nehmen Sie Ihrem Hund alles an Dynamik im Leben weg, nur um den Mainstream zu folgen. Verstehen Sie mich nicht falsch. Es ist nichts Schlechtes an Lehrvideos, die Ihnen zeigen, wie ein Hund neben Ihnen ruhig an der Leine geht. Überhaupt nicht. Ja. Es ist doch nicht unbedingt etwas Schlechtes an Lehrvideos, die Ihnen zeigen, wie man die Dominanz von Hunden, anderen oder gleichgeschlechtlichen Artgenossen gegenüber runterdreht und so weiter und so fort. Aber ich kenne Leute, deren Zusammenleben mit dem Hund besteht ausnahmslos aus solchen Dingen. Ich kenne Hundebesitzer, die ihren Hunden niemals gestatten, irgendwo anders zu gehen als brav neben ihnen. Weshalb
werden so viele Hunde zu ihrem Glück gezwungen. Ja? Zum Beispiel sich mit allen Artgenossen verstehen zu müssen. Ja? Weil sie als Mensch der Meinung sind, dass sich das ziemt. Ja? Weil sie als Mensch so funktionieren würden. Weshalb soll ich meinen Hund dazu zwingen, sich mit anderen Hunden zu vertragen, wenn er das nicht möchte? Ja? Ich kann genauso gut mit diesem Thema abschließen und dann dafür sorgen, dass er niemandem etwas tut, wenn es ihm dadurch besser geht. So sehe ich das. Ja. Bewege mich etwas dadurch vom Mainstream weg, ist mir aber egal, wenn es meinem Hund dadurch besser geht. Liebe Zuseher, ich kenne Sie, die Leute, ja, welche den sanften Golden Retriever Rüden zur Sicherheit auch noch kastrieren lassen. Ich kenne Sie, die Hundebesitzer mit Universitätsabschluss, die ihnen die Welt der Hundeerziehung bei jeder Gelegenheit erklären. So oft es geht, ja. Selbst aber mit Floki 3-mal am Tag für jeweils nur 15 Minuten immer und immer wieder dieselben 800 Quadratmeter Fläche spazieren gehen. Öd und traurig für den Hund, oder? Ja. Und ich kenne die Hunde, die sich nur gut benehmen dürfen. Kein Ziehen, kein Pöbeln, kein Bellen, kein Katzen durch den Garten jagen, kein Hund sein dürfen. Liebe Zuseher, einen Hund abseits des Mainstreams voll kontrollieren zu können, ihm ein an ihm, ja, nicht an den anderen angepasstes Leben servieren zu können, das ist die Kunst. Ja. So sehe ich das. Und häufig ist es für den Hund weit besser, schöner, ihm Dinge machen lassen oder machen zu lassen, ihm Dinge zu erlauben, ja, die dieser Mainstream, damit sie einer der Guten sind, verbieten. Verstehen Sie, was ich meine? Dynamische Hundehaltung ist für mich eine Sache, welche den Hundebesitzer und den Hund auf, wie soll ich am besten erklären, auf ihre ganz spezielle Situation zusammenschweißen, ja? Völlig abseits des Standard-Mainstreams. Verstehen Sie, was ich meine? Und ja, diese Art der Hundehaltung ist selbstverständlich bei jedem Team, Hund und Mensch, völlig verschieden. Ja? Also, vielleicht sind Sie ja Neo-Hundebesitzer und versuchen seit einiger Zeit verkrampft mit Ihrem Hund dieser vorgegebenen Richtung, wie es Ihnen in so vielen unzähligen Lehrvideos gezeigt wird, zu gehen, also diesen Weg zu gehen und kommen aber nicht weiter. Versuchen Sie es mit der dynamischen Hundehaltung. Ja. Passen Sie sich dem Charakter Ihres Hundes an, ja, auch wenn Sie sich Kritik von dem einen oder anderen Menschen einfangen, der Meinung ist, dass man diesem Mainstream heutzutage folgen muss. Ja. Vielleicht geht es Ihrem Hund besser, wenn er seinen Jagdtrieb ausleben kann. Ja. Auch wenn er deswegen nur mehr an der Leine durch den Wald oder neben den Feldern herlaufen darf. Ja. Wägen Sie ab, was für Ihren Hund besser ist. Ja. Vielleicht fühlt sich Ihr Hund wohler, wenn er sich nicht mit jedem Artgenossen vertragen muss. Denken Sie mal drüber nach, ob sich Ihr Hund nicht darüber freut, wenn er auch mal melden darf oder die eine oder andere Katze, die unberechtigt oder unbefugt das Grundstück betritt, aus diesem rausjagen darf. Über solche Dinge lassen Sie Ihren Hund einfach mehr Hund sein und fördern Sie, das ist meine Meinung, mein Tipp an Sie, diese rassetypischen Eigenschaften bei einem Hund mehr, als dass Sie sie unterdrücken. Deswegen habe ich diese 6 Terrier gezeigt. Ja. Was hat das für einen Sinn, wenn Sie sich einen dieser 6 Banditen holen und dann ständig bei allen Dingen nur auf der Bremse stehen? Das ist Dominanz gleichgeschlechtlichen Artgenossen gegenüber
ob das ist Jagdtrieb, Temperament generell, ob das ist die Neigung dazu, an der Leine mal links, rechts, vorn, hinten herumzuziehen, melden etc. etc. Terrier. Weshalb nehme ich mir dann solch einen Hund, wenn ich ständig und überall nur auf der Bremse stehe? Versuchen Sie diese Eigenschaften auf eine Art und Weise mit dem Hund gemeinsam auszuleben und dennoch gut mit ihm durch den Alltag zu kommen. Das ist für mich dynamische Hundehaltung. Verstehen Sie jetzt, was ich meine? Und dass die bei jedem Hund- und Mensch-Team völlig unterschiedlich ausfällt, ist völlig klar. Ja. Und bezüglich Kritik, viele dieser Leute da draußen, die sie kritisieren, weil sie ein bekennender heterosexueller Mensch sind, der mit vielleicht einem deutschen Schäferhund am Gebrauchshundesport teilnehmen, die haben einen kapitalen Schaden im Kopf. Ja. Das ist meine Meinung, dahinter stehe ich felsenfest. Und die sind auch hauptsächlich daran schuld, an den ganzen Entwicklungen, die wir aktuell in Mitteleuropa oder seit einigen Jahren in Mitteleuropa erleben. Das ist meine Meinung, um hier kurz mal anzustreifen zum Thema. Ja. Es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Das war's schon wieder.